Es sieht wirklich 1:1 aus wie die Peso Raws. Aber nein, es handelte sich dabei um eine deutsche Streetwear-Brand. Rechtlich bewege ich mich hier, glaube ich, ein bisschen auf Glatteis. Ich bin gerade ehrlich ein bisschen geschockt. Es ist nur die Hälfte von den bestellten Produkten tatsächlich drin. Jo Leute, was geht ab? Schön, dass ihr heute mal wieder eingeschaltet habt und willkommen zu diesem etwas sehr besonderen und anderem Video, denn ich habe mir etwas bestellt, was den Peso Raws minimal gleicht und wir werden heute versuchen herauszufinden, ob es sich dabei vielleicht sogar um Fakes handelt. Ich bin mies gespannt und will auch direkt anfangen, deswegen will ich gar nicht mehr lange labern. Vorher muss ich aber noch kurz was loswerden, etwas sehr Wichtiges, und zwar vielen Dank für 10.000 Abonnenten, geisteskranke Zahl, und es ist schön zu sehen, dass sich diese Arbeit und auch Liebe, die man in Videos in den Kanal steckt, einfach lohnt. Deswegen vielen Dank, Kuss geht raus, und falls ihr es noch nicht gemacht habt, abonniert den Kanal gerne, holt es sehr gerne nach, gebt dem Video ein Like, bla bla bla, wir fangen an. So, hier ist das Paket, um das sich heute alles drehen wird, und vorab erstmal, ihr könnt es schon sehen, da ist ein weißer Streifen auf dem Paket. Was soll die Scheiße? Ich werde heute einfach alle Markennamen, alles, was irgendwie Rückschluss darauf geben könnte, um was für eine Brand es sich handelt, abkleben, beziehungsweise wenn ich dafür zu dumm bin, das irgendwie zensieren, weil rechtlich bewege ich mich hier, glaube ich, ein bisschen auf Glatteis, denn sonst könnte man mir irgendwie vorwerfen, dass ich die Brand nachhaltig schädigen möchte. Das ist absolut nicht der Fall. Die Brand dahinter scheint eigentlich seriös zu sein. Ich finde nur, dass diese Basic-Kollektion dahinter, da kommen wir gleich nochmal drauf zu sprechen, alles andere als innovativ aussieht. Jetzt aber erstmal, was zur Hölle ist überhaupt hier passiert und wie bin ich darauf gekommen und was steckt in diesem Paket drin? Eines schönen Tages dachte ich mir, hey, ich habe irgendwie gerade Lust, diese, wie heißt sie nochmal, diese eine Website, Instagram, zu benutzen. Öffne die App, gehe auf eine Story drauf und swipe weiter, und da passiert es. Ich werde Zeuge einer Werbung, die mich nachhaltig verändert hat. Wie man das von Instagram so gewohnt ist, kam da halt so eine ganz normale Werbung, und ich dachte erst, und das ist kein Witz, dass das eine Peso-Werbung ist, weil das wirklich so aussah wie so eine Raws-Werbung, wo die ganzen Colorways untereinander angezeigt wurden, und ich dachte mir erst, Alter, das muss irgendwie AliExpress sein oder sowas, irgend so ein ganz billiger Fake, aber nein, es handelte sich dabei um eine deutsche Streetwear-Brand. Da wurde natürlich direkt mein primitiver YouTuber-Instinkt hervorgerufen. Ich klicke also sofort drauf und denke mir, Alter, ich muss mir das angucken. Gehe auf die Website drauf und sehe, es sieht wirklich 1:1 aus wie die Peso Raws. Damit meine ich jetzt nicht die Website an sich, sondern die Produktbilder, weil die sahen wirklich so aus, als wenn man sie einfach von Peso genommen hätte und auf die andere Website geschoben hätte. Wir nehmen einfach die Peso Raws und schieben es woanders hin. Aber, und das ist das Krasse, und das wird heute auch ein sehr wichtiger Punkt sein, die ganzen Pieces sind alle viel günstiger als bei Peso. Für ein T-Shirt habe ich jetzt 25 € bezahlt und für einen Zip-Hoodie 45. Also insgesamt 70 €, keine Versandkosten dazu. Eigentlich Top-Preise, und ob das vielleicht die allerbeste Peso-Alternative ist, werden wir jetzt gleich sehen. Und ich habe euch jetzt komplett zugelabert, das tut mir leid, so viel zur Vorgeschichte. Ich bin richtig gespannt, ob da jetzt der größte Bullshit drin ist oder ob wir alle, ihr und auch ich, nie wieder bei Peso kaufen müssen und uns einfach da bedienen können. Ist auch echt eine super hochwertige Verpackung, muss man sagen. Aber ganz kurz noch, fällt mir gerade ein, check gerne den ersten Link in der Beschreibung ab. Führt direkt zur Heat Movement Sneaker App. Grüße gehen raus an die Jungs. Vielen Dank fürs Unterstützen, ne? Okay, als allererstes ein zusammengeknüllter Bestellzettel, auf dem nicht alles draufsteht. Also ich habe mehr bestellt, als da drauf steht. Ich bin gerade ehrlich ein bisschen geschockt. Hier ist zwar der Zip-Hoodie, den ich mir bestellt habe. Ich habe aber 70 € ausgegeben. Und da war auch noch ein T-Shirt bei. Und da ist kein T-Shirt mit drin. Ey, ich habe einfach 70 € gewastet. Es ist nur die Hälfte von den bestellten Produkten tatsächlich drin. Vielleicht kommt noch die Tage das andere Paket an, aber eigentlich wurde mir nur angezeigt, dass es ein Paket gibt. Also ich glaube ehrlich gesagt nicht. Verpackung, einfach nur billiges Plastik. Mehr habe ich jetzt auch nicht erwartet. Und hier ist der Zip-Hoodie. Wenigstens eine Sache hat es in meine Arme geschafft. Und was soll ich sagen, der Stoff fühlt sich nicht so gut an. Allerdings kurz mal zu den positiven Sachen. Ich finde, dass er sich nicht so anfühlt wie... Ja doch, er fühlt sich schon ein bisschen an wie so ein Zip-Hoodie von H&M. Ich wollte es gerade eben erst mit Statement Clothing vergleichen, aber das wäre ungerecht, weil ich finde, dass Statement Clothing sich besser anfühlt. Ganz schwierig zu beschreiben. Es ist aber auf jeden Fall keine hochwertige Verarbeitung, das spürt man direkt. Charakteristisch für Peso haben wir hier natürlich auch ein Metallpatch an der Hoodie-Tasche dran. Das muss natürlich am Start sein. Im Gegensatz zu den Raws haben wir hier allerdings ganz normale Bündchen. Das war mir vorab auch schon klar und das ist so das Hauptunterscheidungsmerkmal, würde ich sagen. Das T-Shirt wiederum, was ich mir eigentlich bestellt habe,
hatte. Sieht eigentlich wirklich ganz genauso aus, mit allen Aspekten, sogar vom Kragen her und vom Schnitt her, wie die Raws, zumindest sah es auf den Produktbildern so aus. Ansonsten lobenswerterweise auch kein Peso-Logo als Zipper. Das ist ja auch nicht schlecht. Ich würde sagen, ich ziehe das Ding mal eben an und danach gibt es ein kleines Fazit dazu, ob das wirklich von Peso geklaut ist oder nicht und ob sich 45 € dafür lohnt. Ey, ganz kurz mal, ich hoffe, man kann das halbwegs erkennen. Dieser Stoff im Inneren von dem Zip-Hoodie fühlt sich wirklich an wie von so einem Billardtisch, die Oberfläche. Also das ist so dermaßen Also, wie sieht's aus? Im Normalfall bin ich von den meisten Sachen, die ich hier unboxe, echt positiv überrascht, weil meine Erwartungen jetzt nicht sonderlich hoch sind an viele Sachen, insbesondere wenn man so kleinere Brands testet. Hier muss ich aber sagen, dass meine Erwartungen erfüllt worden. Ist ja zumindest mal etwas, ne? Ist nicht schlecht. Ich habe es euch gezeigt und mir gerade eben auch noch mal etwas genauer angeschaut. Der Stoff ist wirklich das allerletzte, also qualitativ ist das, wenn ich jetzt hier meine Bewertungskriterien raushauen würde, wahrscheinlich eine 2 von 10 oder so. Echt nicht gut und 45 € niemals wert. Vom Fit her sind die Ärmel sogar in Ordnung. Ich will jetzt gar nicht so genau drauf eingehen. Er ist aber unten viel zu lang und man merkt, das ist einfach irgendein ganz gewöhnlicher Blank, der sich bei irgendeiner gewöhnlichen Produktion in der Türkei oder sonst wo gekauft wurde. Metalllogo drauf und fertig. Und das wird für 45 € verkauft und mit Produktbildern vertrieben, wie man sie von Peso kennt. Gutes Marketing, schlechtes Produkt. Ja, ich muss sagen, dass ich es sehr schade finde, dass wir uns jetzt das T-Shirt nicht nochmal zusammen anschauen konnten. Da hätte man für 25 € wahrscheinlich was Ähnliches wie hier bekommen. Ich habe jetzt gar nichts bekommen für 25 €, auch nicht schlecht. Aber sei es drum, ich empfehle euch einfach, wenn ihr sowas online seht, was wirklich zu sass aussieht, um wahr zu sein, dann kauft es nicht. Fragt euch immer vorher, wie kann es sein, dass jemand so günstig Produkte anbieten kann? Und wie kann es sein, dass irgendwelche Produktbilder genauso aussehen wie von irgendeiner anderen Brand? Und wie kann es sein, was sind eurer Meinung nach die dreistesten Fakes im Modegame? Habt ihr schon Erfahrungen mit irgendwelchen nachgemachten Designs oder sowas gehabt oder nicht? Lasst mich sehr gerne in den Kommentaren wissen. Und danach checkt ihr am besten eins von diesen beiden Videos hier ab. Ich habe mir sagen lassen, dass sie sehr gut sind. Ich wünsche euch noch einen wunderschönen Tag. Lasst es euch richtig gut gehen. Haut rein und ciao! Das